Ich hatte Gelegenheit, mit Sergeant Solomon zu sprechen. Interessanter Mann. Hat kein gutes Haar an Ihnen gelassen. Sie lügen. Als Lennox nach Kairo aufgetaucht ist, gab es viel Gerede. Die Division wollte alles vertuschen, aber das ging nicht. Wieso brachten Sie ihn mit Seventh Wave in Verbindung? Nach der Sache in Miami bekam mein Team den Befehl, ihn auszuschalten. Damals wussten wir nicht, dass es um Lennox ging. Das kam alles erst später raus. Wir wussten nie, ob unser Ziel tatsächlich er war. Er war gut. Kuwait City, Tokio, in Kandahar hätten wir ihn fast gehabt. Wir waren ein paar Mal dicht dran, aber er ist immer entkommen. Irgendwann hat ihn S4 dann in Pakistan erwischt. Die haben ihn dort irgendwo verscharrt. Was halten Sie von Sergeant Keller? Ist ein Hitzkopf. Hat sich nicht unter Kontrolle. Er hat keine Ahnung, was das Wort Kollateralschaden bedeutet. Erzählen Sie mir von Valencio. Da gibt's nichts zu erzählen. Unser Team hatte den Befehl, ihn auszuschalten. Das war ein einfacher Einsatz. Nach der Operation im Stahlwerk war unser Alpha-Status wiederhergestellt worden. Valencio war eines der vier großen Ziele, ein hohes Tier bei Seventh Wave. Er war dem Charlie-Team entwischt, also haben sie uns auf ihn angesetzt. Laut Geheimdienst hatte er sich in einer Irrenanstalt versteckt. Передай другим! Делаем их! Остался последний! Шарманёт! Следим за целью. Целься! Есть контакт! Сообщение принято. Открываем огонь! Цель опознана! У нас гости! Передай другим! Залезь! Упали! На прицеле! Поехали! Следим за целью! Выдвигаемся! Принял. Они у нас гости! Вижу! Ракета! Ракеты! Иду! Это мы! Подходим! Держим связь! На прицеле! Принял! Ничего. Лимонка! Стой! Rücke vor. Negativ. Bleiben Sie, wo Sie sind. Sie sollen warten. Gehen Sie da nicht rein. Keller! Поехали! Они тут! Снять их! Стой рядом! Это мы! Продвигайся! Повисли! Граната! Укрыться! Ща рванёт! Обезвредим его! Я на подходе! Цель захвачена! Это мы! Всё понял! Огонь! Не останавливаться! Отход с позиции! Так, выдвигаемся. Сопровождаем цель! Продолжай движение! На позиции! Под огнём! Вижу их! Докладывай! Чёрт! Обезвредим его! атаку! Идём! бой.